Hallo miteinander! Da ist X19. Ich begrüße euch zum Let's Zock. Also kein Let's Play, ich werde nicht viele Parts machen, vielleicht nur den. Ja, es ist Plants vs. Zombies. Ich habe heute auf Steam das gesehen, also das PopCap Game ist es. Ich habe heute auf Steam gesehen für 2 Euro, so pff, voll easy. Es gibt Achievements, die man machen kann, das ist immer sehr geil. Ein bisschen Achievement-Hure, nicht allzu sehr, ein bisschen amigs. Gewisse Games. Das kann ich alles noch nicht machen, weil ich noch nichts im Adventure gemacht habe. Auf dem iPhone mehrfach durchgespielt, da noch nie. Keine Ahnung, wie es am PC ist. Wahrscheinlich etwa gleich. Oh, gibt sogar ein Intro. Das war es. Wieso habe ich keinen Rasen? Ah, eben. Jö, Tutorial, nein. Oh je. Keep on collecting sand. Ja, genau. Ich sollte es vielleicht euch noch erklären, ihr kennt es vielleicht. Das sind Pea-Shotter, Erbsenschüsser. Das ist Sonnenlicht. Pflanzen brauchen Sonnenlicht zum Leben, oder? Also ist Sonnenlicht das Geld. Die kostet 100. Das seht ihr da. Genau Sachen können wir noch nicht herausfinden, das sehen wir dann nachher. Wir können nur auf Rasen pflanzen und müssen einfach die Zombies aufhalten, oder? Ganz klar. Da unten sieht man, wie viel das maximal kommt. Wenn der grüne Dings voll ist, kommt die letzte Welle. Ja. Und neue Pflanzen bekommen. Sonnenblumen. Das ist die wichtigste. Am Tag ist die wichtigste. Gib mir zusätzlich Sonne. Next Level. Bitte mehr Gras. Yes! Endlich, so. Die generieren Sonne. Ganz geil. Das haben wir schon zweimal gesagt. Man kann es nicht genug sagen. Gib mir mehr Sonne, gib mir Sonne. Kaching. So, und jetzt sparen wir mal. Weil es könnte bald ein Zombie kommen. Ah, sie wollen das bauen. Okay, dann bauen wir gerade voll. Dann geht es sehr, sehr schnell mit dem Sonnenlicht farmen. Braucht man nicht mehr mehr. Jetzt schauen wir da wieder. Ja, wie gesagt, ich habe praktisch alle Achievements auf dem iPhone, nicht ganz alle. Es geht meistens so um Minispielerfolge, die ich nicht habe. Dort war nicht mehr so aktuell gewesen. Yes, intuitiv richtig. Los, los. Ich weiss nicht, wie viele Pflanzen es so im Internet gibt. Vom iPhone hat es, glaube ich, etwa, hat's gegeben, was soll ich sagen, 30, 40. Ich weiss nicht genau, Leute, sorry. Ich müsste zählen. Aber mein iPhone ist gerade mit Timer, also keine gute Idee. So, Halbzeit. Es ist so langweilig am Anfang, also nichts taktisch und so. Was ist echt der nächste? Ja, ich glaube, die nächste Pflanze muss auch der langweilige sein. Also ja. Langweilig, aber sehr nützlich, wenn es die ist, die kommt. Los, Zombies, lauft schneller, kommt mehr. So, jetzt sind wir eigentlich schon lange perfekt geschützt, aber wir machen einfach noch sinnlos weiter. Eine grosse Welle, eine riesige Welle von Zombies kommt näher. Ist die letzte Welle. Der mit dem Fähnchen. Ist kein spezieller, ist einfach der mit dem Fähnchen. Der Anführer von der Rebellion. Da, nimm das. Ah, ja, okay. Voll easy. Explosive Krise. Schau, was böse schaut. Genau. Sprengt einfach alle Zombies in Reichweite, also in einer gewissen Reichweite. Bitte mehr, weil rasen. Jetzt haben wir neue Zombies gesehen. Nicht mehr rasen. Ja, okay, weil neue Zombies kommen. Es könnte ja schwer sein dann. Die neuen Zombies sind einfach standhafter. Ich glaube, die ersten können. Okay, ja, wir müssen zählen. Zählen wir mal, wie viel die ersten aushalten. Wie viele Schüsse? Oh, das war vielleicht ein Fehler gewesen. Nein, voll easy, der ist so langsam. So, zählen wir mal die Schüsse. So. Das zählt nicht mehr, er wäre schon tot gewesen. Das Problem ist einfach, wenn sie den Kopf verlieren, so, dann haben sie meistens noch ein, zwei Schuss ab. Und ja, ist halt hinderlich. Okay, der hat Glück gehabt. Aber es wird dann eher der Fall sein, wenn mehr Reihen da sind. Ja, eben. So. Shoot. Jetzt bin ich gespannt, wie viele die anderen. Da kommt einer. Jetzt können wir zählen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 14. Ja, wahrscheinlich doppelt. Ah nein. Ui du. Er braucht schon mal nur 20. Ah, das war vielleicht ein Fehler gewesen. Ich hätte es explodieren. Ah nein, ist cool. Okay, ich glaube, er braucht etwa 20, um den Hut wegzuhaben. Und dann nochmal 10, kann das sein? Ja. Oder so 25, schätzungsweise. So, shoot, shoot, shoot. Brains. Die Musik ist ja cool. Ich find's. Dim, dim, dim. Ich habe die Musik schon so viel gehört, Leute, das glauben die gar nicht. Es hat leider keine Stundenanzeige, aber oder sogar Spielzeit im Tag hat es auch nicht angezeigt, aber die Musik habe ich viel gehört. Sehr viel. Und sie ist immer noch cool. So, Last Wave. Wir können nicht wirklich viel machen. Können meist ja da. Ist eigentlich egal. So. Plopp. Die habe ich gemeint, kommt vorher schon. Ein Herdöpfel. Nein, Walnuss, sorry. Blocks off zombies and protect your other plants. Man hat es jetzt noch nicht gesehen, aber zum Beispiel die Erbsenschüsse sind sehr empfindlich. So irgendwie 1, 2, 3 Schläge von den Zombies und die gehen um. Bei denen braucht es extrem lang. Bitte 5. Bitte 5. Yes! Endlich. Jetzt ist wieder normal. So, jetzt können wir mal anfangen. Mal schauen, jetzt müssen wir ein bisschen anfangen, Strategie in Betracht ziehen, dass man mal sprengt oder eben ja, da so Türmchen setzen. Jetzt setze ich ja bewusst nicht gerade 3, dass ich den da kann. Das ist sehr wichtig am Anfang. Wir hätten es locker noch geschafft, den zuerst setzen und dann erst Bohnenschüsser oder Erbsenschüsser, was auch immer. Egal. Dem, ja, setzen wir doch mal eins vorne dran, dass wir da gechillt können machen, oder? Dann sehen wir auch mal, wie viel er aushalten. So. Jetzt mal schauen, wo der nächste kommt. Ja, voll easy. Wie ihr seht, Hebt er lang durch. Ich tu nachher mal zum Demonstrationszwecken da vorne so ein Bohnendingsler her. Aber zuerst will ich die erste Reihe. So. Ah ja. Verlieren die Köpfe da. Die Köpfe sollen rollen. So, ich denke, der Level sollte noch reingehen. Ich tue es bewusst dafür, weil ich weiss, dass mindestens 3 Reihen von denen werden kommen dann noch. Oder halt so viele wie möglich sind. Gut, aber eben Testzweck. Dass man so ein bisschen sieht, den Vergleich. Hoffentlich stirbt er nicht vorher schon. Das könnte nämlich auch gut sein. Sehr hilfreich, wenn ihr da oben gesehen habt, der wäre schon lange da vorne. Oder da, so. Weiß auch nicht. Und der da hat sogar überlebt. Das ist mistig, aber kann es nicht machen. Wie ihr seht, haben die eine sehr lange Zeit auch, bis sie wieder kommen. Oder bis sie einfach baubereit sind. Aus dem Grund halt auch wieder auf die zurückweichen, die sind sehr schnell. Kostet aber mehr. Das heisst eben, Strategie erhaltet langsam Einzug ins Spiel. Das wird so sehr interessant. Es gibt dann auch noch die roten Schilder, oder? Die kennzeichnen riesige Wellen. Wenn es in der Mitte eins hat und am Schluss, ja, hat es 2 riesige Wellen. Voll geil, oder? Nein, man hat das Explosivteil immer noch nicht gesehen. Ja, das werden wir jetzt sehen. Gibt's einen Shop? Das muss ich nachschauen. Das schauen wir grad noch. Ich denke, das schaffen wir. Boom! Schaufel! Sehr schön, die habe ich wählen. Das ist auch zum so, die ist jetzt nutzlos, die kann man dann ausgraben. Genau. Sie ist verloren dann, aber das ist egal. Gut, ich würde sagen, können wir noch gar nichts machen. Optionen, nein. Hat's keinen Shop mehr? Schade. From Crazy Dave's Shop, mal schaut da, es gibt noch. Sehr schön. Das ist das Wichtigste, aber der muss wahrscheinlich erst noch kommen. Doch, das bin ich. Voll cool. Ah, hey, greetings neighbor. Hoi. Crazy Dave. Deppy Dave auf Deutsch. Er hat eine Überraschung für mich. Aber zuerst musst du das sauber machen. Braucht Schaufel, um all die ausgraben. Los, grab! Okay. Okay, jetzt zu der Überraschung. Wir machen Bowling. Da, nimm die Walnüsse und tun bowlen. Warum möchte Walnuss in deine Hand tun? Ich bin verrückt! Ja, er ist wirklich durchgedreht. Aber Leute, das Bowling werde ich jetzt allein machen. Ich werde allein ein bisschen weiterspielen, weil ich kann euch das Game einfach präsentieren. Es ist das letzte Zock, mehr nicht. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt. Ladet es euch selber ab, es ist im Moment 2 Euro, mein Gott. Und es ist verdammt cool. Also, bis dann. Peace!